Mitte der 2000er Jahre stießen Ingenieure bei der Rodung und dem Anlegen neuer Wege in den abgelegenen Wäldern Osteuropas auf ein ungewöhnliches Hindernis, eine fast 1 Meter dicke Betonplatte unter den Baumwurzeln. Zunächst hielt man sie für einen Brunnen oder das Fundament eines alten Bauernhofs. Doch mehrere Messungen mit dem Georadar zeigten, dass sich unter der Erde metallene Konstruktionen und Korridore erstrecken. Als Archäologen zu dem Objekt kamen, stellte sich heraus, unter diesem Boden befindet sich ein unterirdisches Bauwerk, das viele Jahre lang verborgen war. Die Tarnung, der natürliche Boden, der Wald und eine dünne Erdschicht darüber ermöglichten es ihm, jahrzehntelang nahezu unentdeckt zu bleiben. Lokale Historiker erinnerten sich an die Erzählungen der Alten, Geschichten über das Verschwinden von Menschen im Wald, über Geräusche aus der Tiefe. Aber niemand wusste, dass sich dort ein ganzer Bunker verbarg. Metalldetektoren registrierten Bewährungsstahl, Nägel, Metallplatten und Reste von Panzerglas. Dinge, die eindeutig nicht zu zivilen Bauwerken gehören. Die Experten maßen die Tiefe, etwa 6 bis 8 Meter bis zum Hauptgewölbe. Die Korridore erstreckten sich in verschiedene Richtungen. Bereits bei den ersten Ausgrabungen wurden Reste von Lüftungsschächten, Betonfundamente massiver Trennwände und Spuren von technischen Leitungen entdeckt. Es handelte sich weder um ein Lager noch um einen Unterschlupf. Größe, Bauweise und Lage deuten auf eine wichtige Funktion hin. Die Entdeckung warf sofort viele Fragen auf. Wozu diente dieses Objekt? Wer hat es gebaut und welche Geheimnisse birgt es? Das ist der Beginn unserer Untersuchung und sie verspricht alles andere als einfach zu werden. Nach der Freilegung des Eingangs und dem Abstieg in den ersten Tunnel stießen die Archäologen auf etwas, das sie erstarren ließ. Auf dem Boden lagen Gegenstände, als wären sie erst gestern vergessen worden. Ein Metallhelm mit beschädigter Oberseite, eine emaillierte Tasse, ein ordentlich zusammengelegter Mantel, all das war mit Staub bedeckt, aber erstaunlich gut erhalten. Der erste Fund bestätigte den militärischen Zweck der Anlage. Eine Schachtel mit Patronen für das deutsche Mausergewehr. Die Patronen waren nicht oxidiert, die hermetisch abgeschlossene Umgebung des Bunkers hatte sie vor Feuchtigkeit geschützt. In der Nähe wurden eine Gasmaske, eine Metallthermoskanne und auf Deutsch verfasste Anweisungen zum Verhalten bei einem Gasangriff gefunden. Dies war der erste ernsthafte Beweis für die Zugehörigkeit des Bunkers zur Wehrmacht. An den Wänden waren noch Spuren von Aufschriften, Hinweisschildern, Pfeilen und möglicherweise Aufgabenlisten erhalten. Einer der Korridore führte zu einem kleinen Raum, in dem ein tragbarer Radiosender, Drahtreste und Fragmente einer alten Karte gefunden wurden, vermutlich mit der Markierung der Frontlinie. Der rätselhafteste Fund war ein Siegel mit Gravur. Geheim. Es lag in einer Holzkiste, eingewickelt in einen Stoffbeutel. Was darin aufbewahrt wurde, ist unbekannt. In der Nähe gab es keine Papiere oder Begleitdokumente. Jeder Gegenstand lieferte einen Schlüssel zum Verständnis. Dies ist nicht einfach nur ein Luftschutzbunker. Hier lebte man, arbeitete, übermittelte Daten und führte vermutlich Kampf- oder Koordinationsaktivitäten durch. Doch die wichtigste Frage ist, was verbergen diese dunklen Korridore noch? Ein Fund führte zum nächsten, und das war nur die Spitze des Eisbergs. Geheimnisse der Konstruktion. Nach den ersten Untersuchungen wurde klar, der Bunker war nicht einfach nur ein unterirdischer Unterschlupf, sondern ein technologisch fortschrittliches Objekt. Die Wände bestehen aus Beton, verstärkt mit dicken Stahlarmierungen. An manchen Stellen betrug die Wandstärke mehr als 1 Meter. Das erklärt, warum er so gut erhalten geblieben ist. Die Konstruktion wurde so entworfen, dass sie Artilleriebeschuss oder sogar Fliegerbomben standhalten konnte. Besondere Aufmerksamkeit erregten die Lüftungsschächte. Sie verliefen über mehrere Ebenen und waren mit Schutzgittern sowie Kohlefiltern ausgestattet. Eine seltene Besonderheit für die Zeit des Zweiten Weltkriegs. Das deutet auf eine mögliche Vorbereitung auf chemische Angriffe oder die Nutzung des Bunkers als langfristigen Gefechtsstand hin. Einer der Funde war eine massive Bleitür, die auf hermetisch abgedichteten Scharnieren montiert war. Solche Türen wurden üblicherweise in streng geheimen Anlagen verwendet, in denen Schutz vor Strahlung oder Informationslecks erforderlich war. Möglicherweise wurden hier Experimente durchgeführt oder besonders wichtige Materialien gelagert. In einem der Abteile ist eine Schalttafel mit Bedienelementen erhalten geblieben, verbrannt, aber teilweise noch lesbar. Je tiefer die Forscher vordrangen, desto offensichtlicher wurde, diese Anlage wurde nicht als Schutzraum gebaut, sondern zur Steuerung, Koordination und möglicherweise zur Aufbewahrung von Informationen, die man zu verbergen versuchte. Der Zweck der Anlage. Nachdem die Hauptkorridore freigeräumt waren, begannen die Forscher, die Raumstruktur zu analysieren. Der Grundriss sprach für sich selbst. Die Anlage war nicht einfach ein Schutzraum, sondern ein gut organisierter Leitungszentrum. Im Zentrum des Bunkers befand sich ein geräumiger Saal mit Betonboden und Befestigungen an den Wänden. Vermutlich waren hier Karten, Kommunikationsausrüstung oder Kommandopulte untergebracht. Später wurde ein Archivdokument auf Deutsch gefunden, in dem eine Anlage mit ähnlichen Merkmalen erwähnt wurde. Obwohl die Koordinaten nicht übereinstimmten, ließen die Ähnlichkeit der Anordnung und die gefundenen Gegenstände vermuten, dass es sich um einen Gefechtsstand zur Koordination der Operationen an der Ostfront handelte.
Schätzungen zufolge bot die Anlage Platz für mindestens 2 Dutzend Personen. All diese Merkmale deuten auf die strategische Bedeutung des Komplexes hin. Es handelte sich nicht um einen provisorischen Bunker, sondern um ein wichtiges Element der militärischen Infrastruktur. Doch warum geriet das Objekt in Vergessenheit und taucht in den Nachkriegsberichten nicht auf? Diese Frage bleibt offen. Die äußere Sicherung. Während die Forscher weiterhin die Innenräume untersuchten, richteten sie ihre Aufmerksamkeit auf das Gelände rund um den Bunker. Trotz dichter Vegetation entdeckte man im Boden Überreste von Betonblöcken, die an Panzersperren erinnerten. Einige von ihnen waren mit Moos und Erde bedeckt, andere durch die Zeit zerstört, doch ihre Anordnung bildete einen Halbkreis, der den Haupteingang schützte. Etwa 50 Yards vom Eingang entfernt fand man Überreste einer Schützenstellung. All dies deutete darauf hin, dass die Annäherungen an das Objekt durch Feuer kontrolliert wurden. An mehreren Stellen wies der Boden eine ungewöhnlich hohe Dichte auf. Nach den Ausgrabungen wurden unterirdische Kabel und Metallrohre entdeckt. Vermutlich handelt es sich dabei um Elemente eines Alarmsystems oder von Kommunikationsleitungen, die vom Bunker nach außen führen. Entlang des Hangs wurden ebenfalls Reste von Stacheldraht gefunden. Trotz der Korrosion sind die scharfen Spitzen und Befestigungen erhalten geblieben. Es scheint, dass das gesamte Gelände eingezäunt war und der Zugang streng kontrolliert wurde. Der Komplex war offensichtlich nicht für eine flüchtige Zuflucht bestimmt. Alles deutet darauf hin, dass er von strategischer Bedeutung war und sowohl Angriffen aus der Luft als auch vom Boden standhalten sollte. Die innere Infrastruktur. Als die Forscher die zweite Ebene erreichten, eröffnete sich ihnen ein ganzer Komplex von Räumlichkeiten. Das erste, was ins Auge fiel, war das durchdachte System von Gängen. Der Hauptkorridor führte zu einem zentralen Knotenpunkt, von dem seitliche Abteile abzweigten. Jedes von ihnen hatte eine bestimmte Funktion. In einem der Räume wurden metallene Doppelstockbetten, Reste von Matratzen und emaillierte Becken gefunden. Ein Wohnblock. In einem kleinen Raum mit Betonboden und doppelter Isolierung fand man Spuren von Generatoren. Es sind noch Befestigungen, verbrannte Kabel und Metallverkleidungen erhalten. Offensichtlich befand sich hier ein Dieselgenerator. Das bedeutete, dass der Bunker autonom funktionieren konnte. In den Vorratsräumen standen Holzregale mit Resten von Behältern, darunter rostige Konservendosen mit deutschen Markierungen. Auch ein Raum mit verkohlten Metallkisten weckte Interesse. In der Nähe befinden sich Reste verbrannten Papiers, Bruchstücke einer Schreibmaschine und eines Tintenfasses. Möglicherweise war dies ein Raum für die Arbeit mit Dokumenten oder zur Aufbewahrung von Archiven. Diese Funde bestätigten, das Objekt war nicht einfach ein militärischer Stützpunkt, sondern ein komplexes System mit vollständiger Autonomie. Im Inneren konnte man leben, arbeiten, Daten übermitteln und sich auf eine lange Belagerung vorbereiten. Wer hat gebaut und wann? Die Klärung des Bauzeitpunkts wurde zur vorrangigen Aufgabe. Archivierte deutsche Aufzeichnungen wiesen darauf hin, dass mit dem Bau des Objekts im Frühjahr 1942 begonnen wurde. Die Radiokohlenstoffanalyse von Holzteilen aus der Belüftung bestätigte diese Daten. Das Holz wurde im selben Zeitraum geschlagen. Der beim Bau verwendete Beton enthielt Bestandteile, die denen ähnelten, die in deutschen Befestigungsanlagen im Westen, in Frankreich und Belgien verwendet wurden. Das bedeutet, dass der Bau nach den zentralisierten Standards der Wehrmacht erfolgte. Die unerwartetste Entdeckung waren Inschriften auf Polnisch und Tschechisch an den Wänden eines der Technikräume. Die Wissenschaftler kamen zu dem Schluss, dass Zwangsarbeit eingesetzt wurde, Kriegsgefangene oder Arbeiter aus besetzten Ländern. Das entsprach der Praxis des Dritten Reiches bei der Mobilisierung von Arbeitskräften. Doch seine Fertigstellung fiel mit der Wende des Krieges zusammen. Die Offensive kam zum Erliegen und das Objekt wurde stillgelegt. Das größte Rätsel ist, warum in den deutschen Stabsberichten kaum Hinweise auf dieses strategische Bauwerk zu finden sind. Das ausgebrannte Zimmer, einer der rätselhaftesten Bereiche des Komplexes, befand sich auf der Südseite. Der Raum sah anders aus als die übrigen. Die Decke ist teilweise eingestürzt, die Wände sind mit einer Rußschicht bedeckt. Alles deutete darauf hin, dass hier ein heftiges Feuer ausgebrochen war. Unter den verkohlten Überresten wurden eiserne Kisten, Papierreste und das stark beschädigte Gehäuse einer Schreibmaschine gefunden. Die Metallelemente sind durch die hohe Temperatur deformiert, das Papier ist vollständig verbrannt. Forscher vermuteten, dass hier wichtige Dokumente aufbewahrt wurden, die jemand zu vernichten versuchte. Von besonderem Wert sind die Bleiröhrchen, in denen dünne, perforierte Metallstreifen aufgerollt waren. Experten stellten fest, es handelt sich um Chiffrierbänder, ein Element der geheimen Kommunikation, das zur automatischen Übertragung und Entschlüsselung von Nachrichten verwendet wurde. Wer das Feuer gelegt hat, bleibt ein Rätsel. Möglicherweise waren es deutsche Soldaten, die die Archive vor dem Rückzug vernichteten. Es gibt jedoch auch eine andere Version. Das Feuer entstand erst nach dem Krieg, um ein unbefugtes Eindringen zu vertuschen. Wie dem auch sei, der Raum schweigt. Ein Kabel, das nach draußen führt. Bei den Aufräumarbeiten in einem der Seitenkorridore entdeckten Archäologen ein dickes, gepanzertes Kabel, das in Richtung Wald führt.
Er wurde in einem Betongraben verlegt, der später mit Erde aufgefüllt wurde. Beim Öffnen des Kanals stellte sich heraus, dass das Kabel eine beträchtliche Strecke zurücklegt und über die Grenzen des Komplexes hinausführt. Das weckte echtes Interesse. Es gab verschiedene Vermutungen: eine Kommunikationsleitung, Stromversorgung von einer externen Quelle oder eine Reserveantenne. Nach teilweiser Ausgrabung wurde klar, das Kabel ist tatsächlich mit einem Datenübertragungssystem verbunden. Er führte zu einem zerstörten Betonsockel, auf dem den Resten der Befestigungen nach zu urteilen einst ein Mast stand. Unter dem Mast wurde eine Metallkiste mit Resten von funktechnischer Ausrüstung gefunden. Eine Besonderheit der Kabelkonstruktion war, dass sie mit Blei abgeschirmt und durch ein zusätzliches Geflecht geschützt war. Ein solcher Schutz wurde unter Bedingungen mit erhöhtem Abfangrisiko oder bei der Notwendigkeit, elektromagnetische Störungen zu minimieren, eingesetzt. Die Frage bleibt offen: Wer hat die Daten wohin genau übertragen? In den Dokumenten gibt es darauf keine Antwort. Verschlüsselte Karte. Bei der Untersuchung des Dienstabteils fanden die Archäologen ein Metallrohr, das unter einer Betonplatte versteckt war. Im Inneren befand sich ein zusammengerolltes, festes Blatt, das einem technischen Plan ähnelte. Unter UV-Licht erschienen jedoch zusätzliche Symbole, Linien und Koordinaten darauf. Bei der Untersuchung der Karte bemerkten die Forscher, sie zeigt ein Netz von Punkten, die durch gerade Linien verbunden sind und zu einer Markierung mit der Aufschrift Zentrum zusammenlaufen. Dieses Wort wurde in den Dokumenten des Dritten Reiches häufig zur Bezeichnung von Befehlszentralen oder Hauptlagern verwendet. Die Verschlüsselung der Karte erwies sich als mehrstufig. Sie stimmte nicht mit den heutigen Koordinaten überein, aber durch den Abgleich mit dem in Nazi-Deutschland verwendeten Navigationssystem gelang es, die Lage mehrerer Objekte zu entschlüsseln. Ein solcher Fund bestätigt, der Bunker war nicht isoliert, sondern Teil eines größeren Netzwerks. Er war mit anderen Punkten verbunden, möglicherweise mit geheimen Lagern, Kommunikationsknoten oder sogar versteckten Laboratorien. Die größte Frage ist: Wer benutzte diese Karte und existieren diese Orte bis heute? Denn wenn auch nur ein Teil dieser Objekte erhalten geblieben ist, erwarten uns neue Entdeckungen. Tiefer als es schien. Während der Untersuchung des südlichen Teils des Komplexes fiel den Archäologen eine seltsame Vertiefung unter dem Technikraum auf. In einer Tiefe von etwa 20 Fuß entdeckten sie eine massive, hermetisch verschlossene Tür mit einem Sicherheitsschloss. Dahinter befand sich ein großer Raum mit Metallschränken, Betten, einem Notbeleuchtungssystem und einem Arbeitstisch. Auf dem Tisch standen eine verstaubte Tasse, ein Notizbuch mit verblassten Einträgen und persönliche Gegenstände. Alles deutete darauf hin, dass der Raum bis zum Schluss genutzt und dann in Eile verlassen wurde. Der Einrichtung nach zu urteilen, handelte es sich um ein Reservekommandoabteil oder einen Unterschlupf für Offiziere. Das Interessanteste jedoch war ein technischer Schacht, der hinter einer falschen Wandverkleidung entdeckt wurde. Sie führt noch tiefer hinab, aber im Moment ist ein Abstieg nicht möglich. Was sich darunter verbergen könnte, ist bislang unbekannt. Aber eines ist klar: Der unterirdische Teil des Komplexes ist nur teilweise erschlossen. Und die wichtigsten Geheimnisse liegen vielleicht noch vor uns. Rauschender Äther. Nach der Entdeckung des Funkknotens und der verschlüsselten Karte beschlossen die Forscher, den Äther über dem Gebiet des Komplexes zu testen. Moderne Antennen und Frequenzanalysatoren wurden in der Nähe des Objekts installiert. Das Ziel war es herauszufinden, ob in diesem Gebiet anomale Signale empfangen werden, die auf unvollständige Schaltkreise oder noch aktive Geräte hinweisen könnten. Die Ergebnisse waren unerwartet. In einem bestimmten Bereich, ja von 30 bis 40 MHz, wurden schwache, aber stabile Schwankungen registriert. Die Signale hatten keine klare Struktur und erinnerten eher an Hintergrundrauschen. Eine Spektralanalyse zeigte jedoch ihre Regelmäßigkeit. Das bedeutete eines: Eine Signalquelle existiert. Einer Version zufolge könnte sich unter der Erde ein Fragment alter Ausrüstung erhalten haben, zum Beispiel ein autonom betriebener Generator mit Funkmodul. Versuche, das Signal mit Hilfe von Richtantennen zu lokalisieren, deuteten auf den südöstlichen Flügel hin, genau dort, wo zuvor Anzeichen einer unvollendeten unterirdischen Erweiterung festgestellt worden waren. Was ändert das? Die im Bunker gemachten Entdeckungen stellen die gewohnte Vorstellung vom Ausmaß und technologischen Niveau der unterirdischen Anlagen aus der Zeit des Zweiten Weltkriegs in Frage. Die Archäologen hatten erwartet, einen typischen Unterschlupf zu sehen, vielleicht ein Lager oder einen Kommandoposten. Doch das, was sie fanden, weist auf die Existenz eines ganzen Systems hin, das bis ins Detail durchdacht und auf einen langfristigen Betrieb ausgelegt war. Chiffriergeräte, unterirdische Ebenen, Funkverbindungszentren, verschlüsselte Karten, all das deutet darauf hin, dass das Objekt Teil einer größeren Infrastruktur war. Es diente nicht nur Verteidigungszwecken. Möglicherweise handelte es sich um ein Steuerungs- oder Logistikzentrum, das mit einem Netzwerk ähnlicher Anlagen verbunden war. Die hier gemachten Funde sind bereits Gegenstand internationaler Expertenuntersuchungen geworden. Nicht alle Tunnel sind erforscht, ein Teil der Ebenen bleibt unzugänglich und vielleicht befinden sich gerade dort die Antworten auf die schwierigsten Fragen. Dieser Bunker ist nicht nur ein Zeugnis der Vergangenheit.
Er ist der Schlüssel zum Verständnis, wie geheime Technologien, Disziplin und Organisation ein System schaffen konnten, das bis heute mit seiner Komplexität beeindruckt.